Hallo meine verehrten Kunden, heute haben wir ein schickes Auto reinbekommen, lasst euch überraschen. Ein Ford Mustang, also wirklich top Auto. Guckt mal, wie schön der aussieht. Also wirklich schick. Wollen wir da mal den Sound hören? So. Jetzt wird's interessant. Stopp! Schickes Auto, wirklich. Gucken wir uns den mal näher an. Hier wieder sitzen. Wir sind natürlich ein Oldtimer. Er kommt heute bei uns im Netz rein unter www.vierrad-autohaus.de. Meine Lieben, bleibt gesund. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Ich würde sagen, bis zum nächsten Mal. Tschüss.